kreativ. Do it yourself, aber do it richtig schön. Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Selfio Kreativ. Nachdem ich euch in der ersten Folge gezeigt habe, wie man Kupferrohr am besten schneidet, möchte ich euch heute zeigen, wie man das Rohr am einfachsten mit den Fittingen verbindet. Normalerweise werden Fittinge bei der Sanitärinstallation mit dem Kupferrohr verlötet. Da wir aber für unsere Bastelprojekte keine wasserdichte Verbindung benötigen, können wir auch Sekundenkleber verwenden. Ich habe mich für diesen Kleber entschieden, da er einfach zu dosieren ist und nicht tropft. Den Link zu dem Kleber findet ihr unten in der Beschreibung. Grundsätzlich gilt, die Klebestellen sollten sauber und fettfrei sein und damit der Kleber besser haftet, etwas angeraut werden. Mithilfe eines Reststücks aus einem anderen Bastelprojekt zeige ich euch mal, wie man das am besten macht. Ihr verwendet entweder Schleifpapier oder Reinigungsvlies. Zuerst raue ich die Außenseite des Kupferrohrs und die Innenseite des Fittings an. Jetzt müssen wir die beiden Teile noch säubern, um den Schleifstaub und andere Verunreinigungen zu entfernen. Ich verwende dafür Isopropanol. Ihr könnt aber auch Waschbenzin oder Spiritus benutzen. Jetzt nehmt ihr den Kleber und gebt 1 bis 2 Tropfen auf die Innenseite des Fittings. Mit der Kleberspitze lässt er sich gut überall verteilen. Jetzt muss es schnell gehen und das Kupferrohr direkt in der richtigen Position in den Fitting geschoben werden. Später lässt sich die Position nicht mehr korrigieren, weil der Sekundenkleber sehr schnell haftet. Wie ihr seht, haben wir ruckzuck eine bombenfeste Verbindung. In der nächsten Folge zeige ich euch noch, wie man Kupferrohr verlötet. Dann könnt ihr selbst entscheiden, welche Methode für euch die beste ist. Das war's auch schon für heute. Wenn es euch gefallen hat und ihr keine weitere Folge verpassen wollt, würde ich mich freuen, wenn ihr meinen Kanal abonniert. Bis dahin, eure Katrin. Selfio Kreativ. Do it yourself, aber do it richtig schön.